Ein tägliches Morgengebet zu Gott dem Vater, um notwendige Gnaden, Hilfe, Schutz, Kraft für das Leben und Segen zu erbitten. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Himmlischer Vater, du bist die Quelle des Lebens, der Kraft und der Liebe. Ich danke dir für den neuen Tag, den du mir schenkst. Danke für das Leben, das ich jeden Tag empfange, und für alle Gnaden, die ich in der Vergangenheit empfangen habe. Ich bitte um die Gegenwart des Heiligen Geistes in meinem Gebet und um die Unterstützung, die ich brauche, um mit ganzem Herzen und mit voller Aufmerksamkeit zu beten. Ich weiß, dass du bei mir bist und dass du mich hörst. Gib, dass ich meine Aufmerksamkeit auf dich richte und dir von Herzen für alle Gnaden danke, die ich von dir erhalten habe. Auf dich setze ich meine ganze Hoffnung und mein Vertrauen für jeden Tag. Oh Gott, mein Vater, ich danke dir für deine unendliche Liebe und für den Glauben, den ich an dich habe. Ich bekenne meinen Glauben an dich und gebe mich dir ganz hin. Ich möchte, dass mein Leben immer in Übereinstimmung mit deinem Willen und deinen Geboten ist. Ich will für dich und für andere Lieben, den Bedürftigen helfen und deine Liebe in der Welt verbreiten. Ich bitte dich um deine Gnade und um die Gaben des Heiligen Geistes, damit ich immer an dich glaube und meinen Weg des Heils fortsetzen kann. Ich bitte dich auch um deine Barmherzigkeit und die Vergebung meiner Sünden, damit ich deinen Segen und dein Heil empfangen kann. Ich glaube, dass du jeden Tag bei mir bist und dass du mich nie verlässt. Ich übergebe dir mein Leben und meinen Willen, denn ich möchte immer nach deinen Plänen für mich leben und ein Werkzeug deiner Liebe in der Welt sein. Vater Gott, ich danke dir für deine Gegenwart in meinem Leben und für deine Liebe, die mich jeden Tag umgibt. Jeder neue Tag bringt neue Verantwortlichkeiten, Themen, aber auch neue Probleme. Ich komme heute zu dir und bitte dich um deine Hilfe in meinen täglichen Kämpfen und Schwierigkeiten. Ich möchte, dass deine Gnade und deine Kraft mich ständig begleiten, damit ich durchhalte und jede Schwierigkeit, die sich mir stellt, überwinden kann. Herr Jesus, du bist der Meister des Lebens und der Barmherzigkeit. Deshalb bitte ich heute um deine Barmherzigkeit und Gnade, damit ich immer deinem Beispiel folgen und nach deinem Willen leben kann. Hilf mir, mein Herz demütig und einfach zu halten, damit ich auf deine Stimme hören und deine Pläne für mich erfüllen kann. Du bist mein Erlöser und Retter. Ich danke dir für deine Liebe und das Opfer, das du für mich am Kreuz gebracht hast. Durch deinen Tod und deine Auferstehung habe ich Erlösung und Freiheit von der Sünde empfangen. Ich danke dir für deine Barmherzigkeit, die immer bereit ist, mir meine Fehler und Schwächen zu verzeihen. Herr Jesus, du bist mein Freund und bester Ratgeber. Deshalb bitte ich dich heute um deine Weisheit und Führung, damit ich gute Entscheidungen treffen und den richtigen Weg im Leben wählen kann. Ich bitte dich um deine Gnade, damit ich immer in deiner Gegenwart leben und mich von deinem Licht leiten lassen kann. Vater Gott, ich danke dir für deinen Segen und deine Liebe, die niemals aufhört. Ich danke dir für deine Hilfe und Unterstützung, die ich jeden Tag von dir erhalte. Ich bitte dich um deine Gnade und Kraft, damit ich immer von deinem Willen geleitet werde und ein Zeuge deiner großen Liebe sein kann. Heute stehe ich vor dir mit einem Herzen voller Dankbarkeit für deine unendliche Gnade und Güte, die du jeden Tag über mich ausgießt. Ich danke dir, dass du mir das Leben schenkst und mir die Möglichkeit gibst, die Schönheit deiner Schöpfung zu erleben. Ich danke dir für die Liebe, die du mir entgegenbringst, trotz meiner Fehler und Schwächen. Deine Gnade und Barmherzigkeit sind grenzenlos und ich bin immer wieder erstaunt, wie sehr du mich liebst. Ich danke dir für meine Familie und meine Freunde, die mir Halt geben und eine Quelle der Freude sind. Ich danke dir für alle Menschen, denen ich auf meinem Weg begegne, denn durch sie lerne ich Geduld, Freundlichkeit und Liebe zu meinen Mitmenschen. Ich danke dir für das Dach über meinem Kopf, das Essen auf meinem Tisch, die Wärme deines Hauses und die Sicherheit, die du mir gibst. Ich danke dir für die Gesundheit und die Kraft, die du mir jeden Tag schenkst, und für die Schwierigkeiten, die mir zeigen, wie viel ich mit deiner Hilfe aushalten kann. Ich danke dir, dass du weißt, was ich brauche, bevor ich dich darum bitte. Danke, dass du mir jeden Tag den Atem des Lebens schenkst, dass du mich aufrecht hältst und mich die Schönheit deiner Schöpfung erleben lässt. Danke für deine Gegenwart, die mich immer in meinen Schwierigkeiten und Freuden begleitet, für deine Worte, die mich inspirieren und motivieren. Danke für deine Weisheit, die mein Leben leitet, für deine Fürsorge, die mich beschützt und mich in der Dunkelheit führt. Danke für meine Energie, die du mir jeden Tag gibst, für die Fähigkeit zu arbeiten, zu lernen und meine Fähigkeiten zu entwickeln. Danke, dass ich meine Sinne benutzen kann, um die Schönheit der Welt und der Natur zu bewundern und ihre Geheimnisse zu entdecken. Ich danke dir für dein Wort, für das Evangelium, das mir ein Licht in der Finsternis ist, für deine Weisheit, die meine Schritte leitet, für deine Gnade, die mich hält und reinigt. Danke für deine Gegenwart in meinem Leben, für deine Liebe, die mich übersteigt, und für deine Weisheit, die mich leitet. Danke für die Zeit, die du mir heute geschenkt hast, dafür, dass ich dir meinen Dank und meine Gebete vorlegen kann. Möge mein Herz immer voller Dankbarkeit für deine großen Taten sein, und mögen meine Lippen nie aufhören, deine Herrlichkeit zu verkünden. Amen